Hey, du Pissbengel! Ist das etwa die Pissrinne von deinem Pissvater? Verpiss dich! Dräne! Meine Männlichkeit ist über jeden Zweifel erhaben. Du brauchst nur die Mädchen im Ort zu befragen. Die werden sich nicht beklagen. Verlierer! Hey! Du hast überhaupt keine Brusthaare. Du aber auch nicht. Fordere mich nicht heraus, sonst drücke ich den Abzug. Drück ihn fest, Baby. Du darfst dich nicht in mich verlieben. Ich bin ein Rajadi, der Feind. Der Feind. Wieso soll ich euch bestehen? Du bist auch ein ganz gemeiner Schmuggel. Warum bist du überhaupt mitgekommen, wenn ich ein Ging bin? In deinen Ardenfeest schmutziges Rajadi-Blut, sonst hättest du nicht geschossen. Hey! Rufe ich Rams Namen aus, bricht Wasser in Flammen aus. Lila! Das Oberhaupt des Rajadi-Clans! Das Oberhaupt des Rajadi-Clans! Rafa! Rafa! Und wenn deine Familie dagegen ist? Die kriege ich rum. Was ist, wenn ich dich verlasse? Dann lege ich dich um.